Hallo, ich bin der Thomas Strobl und ich bin auf was draufgekommen. Man kann den Ambros seinen Hofer-Text auf das Macho Macho vom Reinhard Fendrich singen. Das klingt dann ungefähr so. Schau, da liegt ein Leich im Rinse und das Blut rindt im Kanal. Ob das ein Hit geworden wäre, das erzähle ich euch in meinem neuen Programm. Thomas Strobl, Jukebox, Gags and Songs and Singalong und das alles ab 17. Jänner.